Da isch er grad wìdder, der Chej. Wartet! Und schon ist er wieder weg. Sieht so aus, als wäre es diesmal für immer. Aha. Wir wissen nicht, ob sonst Also. Noch jemand lebend rausgekommen ist. Aber hier wird es bald von Kaiserlichen wimmeln. Wir verschwinden besser. Meine Schwester Gerdur führt die Mühle in Flusswald, gleich die Straße hoch. Sie wird uns sicher helfen. Es ist wahrscheinlich das Beste, wenn wir uns aufteilen. Viel Glück! Ohne eure Hilfe hätte ich es heute nicht geschafft. Okay. Da sind wir jetzt im Himmelsrand. Es sieht fantastisch aus natürlich. Super. Wow. Yes. Schön. Also. Ich habe da ein bisschen Überraschung in dieser Folge. Wir gehen Mary Jane besuchen. Wisst ihr, ihr solltet mich nach Windhelm begleiten und euch dem Kampf um die Befreiung Himmelsrands anschließen. Ihr habt hier und heute das wahre Gesicht des Kaiserreichs gesehen. Ja. Wenn irgendjemand weiß, was das Erscheinen des Drachen bedeutet, dann Ulfric. Sturmmäntel anschliessen. Ja, wir müssen schauen, was wir denn da machen. Oh, da oben ist eine Höhle. Aber wir gehen jetzt zuerst grad mal zur Mary Jane. Das wird super. Ah, noch ein bisschen Kräutchen sammeln. Seht ihr die Ruine da oben? Das ist das Ödsturzhügelgrab. Ich habe nie verstanden, wie meine Schwester es aushalten kann, im Ah, dort Schatten oben. dieses Ortes zu leben. Dort oben ist es, ja. Man gewöhnt sich wohl daran. Ah, dort gehen wir dann auch noch her. Das machen wir dann auch noch. Ja, es ist einfach, es sieht geil aus. Blümchen pflücken, Lack. Dies sind die Wächtersteine. 3 der 13 uralten Findlinge, die überall im Himmelsrand zu finden sind. Na los, seht selbst. Genau, das sind die Steine. Jetzt kann ich da ein bisschen rauslesen. Diebesstein wollte ich nicht, das Magier wollte ich auch nicht. Kriegerstein. Wer unter dem Zeichen des Kriegers steht, lernt alle Kampffertigkeiten 20% schneller. Jawohl, das kannst du im Segen zeigen. Genau. Ein Das Krieger. nehmen wir. Gut. In der Krieg. Diese Sterne werden euch zu Ehre und Ruhm geleiten. Okay. So. Dann wären wir jetzt hier eigentlich parat für zur Mary Jane. Hallo Mary, wie geht's? Was Du bist kann noch ich für euch tun? Da bist du noch grad ein bisschen nackig, hä? Irgendwie. Jetzt, das ist ein neuer Begleiter, die könnt ihr jetzt mitnehmen. Ich glaub, die nehme ich einfach grad mal mit. Komm mit, Mary. Du bist ja gut. So, jetzt müssen wir grad schauen, könnte sie etwas machen? Da. Was soll ich nehmen? Ein Schwert hat sie und 50.000 Steine. 50.000 Gold. Ich glaube, das nehmen wir. Und eine Klinge der Nachtigall. Jawohl. Jetzt haben wir hier noch einen schönen Tresor. Und da drinnen sind wunderschöne Sachen aus. Ich nehme da natürlich nicht alles mit. Ich nehme jetzt nur etwas für die Mary Jane grad mit. Und zwar vielleicht eine Wolfsrüstung. Oder die. Schattenrüstung. Schattenrüstung oder Gildenmeister. Ja, was soll ich eigentlich, wer die Wahl hat, hä? Ja, ich glaube, ich nehme so eine Schattenrüstung. Schattenrüstung, eine. Und er Schattenstiefel, einen. Schattenhandschuhe, einen. Näher hat sie ein Schwert. Klinge der Nachtigall. Hat sie eine? Ich glaube, das lassen wir sein. Schild der Klingen. Gold. Ah, jetzt habe ich es nicht wollen. Nein, ja, jetzt. Ach, jetzt bis ich dann mal weiss, was das Zeug ist alles. Gold, so. Ich will da natürlich nicht alles mitnehmen. Das nehme ich nicht alles, wenn ich mir ein bisschen etwas Geld nehme ich mit. Aber nicht wahnsinnig, dass ich da 25.000. Ja, nehme ich 25 mit. Das ist gut. Aha. 18.000 bin ich da, das ist gut. Tipptopp. Also, jetzt tun wir das gerade ausrüsten, Mary. Kannst du das haben? Was soll ich nehmen? Was geben wir dir? Haben wir gesagt, dass da Schatten, hä? Dann mal los. Gut, also, gehen wir. Die zwei Totenschädel nehmen wir noch mit. Hey, komm. Den nimmt er nicht. Da haben wir noch Schädel. Nein, den will er auch nicht. Also, gehen wir. Das wäre mein Mary Jane, hä? So. Cool. Nice. Okay. Gehen wir weiter. Direkt Flusswald. Wow, ist schon cool. Wölfe. Ah, da. Und wir tun jetzt da natürlich gerade, wenn wir schon einen Begleiter haben, tun wir das Gameplay natürlich auf. Legendär. Das machen wir. Ah. Aufplündern. So, dann. Blümchen mitnehmen. Wow, der Sound, das ist so cool. Es da noch grad hurti ein bisschen bei den Einstellungen. Gehen wir noch grad ein bisschen hoch. So. So, da sehen wir jetzt zuerst mal, wie es ein bisschen aussieht, Flusswald mit der neuen Grafik. Überall die Blümchen und das Gewächs. Ah, und da kommt schon die erste, das erste Quest, wo das Mod ist. Ja, das können wir dann checken dort. Mine im Süden vom Flusswald gehört. Dort haben einige Leute seltsame Geräusche gehört und sonderbare Lichter gesehen. Ich sollte dort mal nach dem Rechten sehen. Das machen wir dann. Das ist ja zusätzliche Mod. Ich habe einen Drachen gesehen. Was? Was ist denn nun schon wieder, Mutter? Er war groß wie ein Berg und schwarz wie die Nacht. Er ist über das Hügelgrab geflogen. Drachen? Also bitte, Mutter. Wenn es so weitergeht, wird euch bald jeder in der Stadt für verrückt halten. Und ich habe Besseres zu tun, als mir eure wilden Fantasien anzuhören. Ihr werdet schon sehen, es war ein Drache. Ja, das ist tatsächlich. Und dann werdet ihr mir schon glauben. Niemand glaubt mir, doch ich sage euch, ich habe einen Drachen gesehen. Mo, Hilde, ich glaube dir ja. Habt ihr schon gehört? Das Flusswaldhandelskontor wurde ausgeraubt. Der arme Lukan ist sicher am Boden. Was macht ihr denn hier? Ich hab da schon bessere Tage gesehen, irgendwie. Nein, ist jetzt der fies gewesen. Nein. So, jetzt weiss ich natürlich, dass da noch grad etwas am Boden liegt. So, das nehmen wir. 1. 1. So. Was ist das mit dem Umhang? Soll ich echt unter das B? Was ist das B? Ah, das ist besser. So, Deli. Das wäre schon die erste Rüstung, die ich da habe. Weil die sieht heiss aus. Sieht heiss aus. Also, bin ich schon bald ein Jäger. Das nehme ich da noch. Ja, ich muss halt da heute gerade ein bisschen einstellen. Das ist halt... Habe ich nicht zwei Schwerter? Ah, kaiserliche. So, natürlich. Sali. Genau. Jetzt. Flusswald ist schon ganz in Ordnung. Für ein Dorf der Nord. Schießkunst, gerne. Ich zeige euch, was ich weiß. Genau. Ich habe jetzt da einfach ein bisschen Geld mitgenommen, dass ich da gerade sofort ein bisschen trainieren kann, dass wir da ein bisschen vorwärts kommen. Oder sonst müsste ich da jetzt Geld verdienen und so kommen wir schneller ein bisschen voran. Ah, er hat noch das Problem mit dem Sven. Er ist ein Barde, sagt er zumindest. Manchmal findet er auch Zeit, seine Arbeit hier in der Mühle zu erledigen. Er glaubt, seine Balladen und Sonette würde Camilla Valerius dazu bewegen, ihn zu heiraten. Als ob sie ihm jemals das Ja-Wort geben würde. Eine intelligente und wunderschöne Frau wie sie würde niemals auf diesen Unsinn reinfallen. Hoffe ich. Ah, ist ein bisschen ein Problem mit Camilla, hä? Ihr hofft, das klingt nicht wirklich sicher. Ich habe nachgedacht. Vielleicht braucht Camilla einen kleinen Anstoß, um Sven als denjenigen zu sehen, der er wirklich ist. Könntet ihr ihr diesen Brief geben und ihr ausrichten, er sei von Sven? Aha. Ich glaube, ich habe die mangelnde Intelligenz dieses Nord perfekt getroffen. Okay, jetzt soll ich also Sven nein, der Camilla einen Brief bringen. Oder ich sage Sven, dass der Fenreal da irgendetwas im Schild führt. Aber ich glaube, ich gehe den Brief bringen. Das machen. Oh, hallo. Aetia, hallo. Das wäre ja ein neuer Begleiter, die könnte ich auch mitnehmen. Sieht heiss aus natürlich. Aber wir haben ja schon jemanden bei uns. Aber die nehmen wir dann auch noch mal mit. Einer von uns muss etwas tun. Ich habe Nein gesagt. Keine Abenteuer, kein Drama, keine Diebesjagd. Na, was wollt ihr denn tun, hä? Sag doch mal. Zu diesem Thema haben wir uns nichts mehr zu sagen. Oh, ein Kunde. Es tut mir leid, dass ihr das mit anhören musstet. Ja, das ist schon recht. Ja, das passt schon. Du, Camilla, ja, da etwas für dich. Meinen dickköpfigen Bruder zur Vernunft bringen. Ich habe einen Brief von euch, für euch. Von Sven. Das sage ich. Oder ich könnte eben da sagen, dass der Fenreal da etwas im Schild führt. Aber ich tue dir mal anlegen. Schon wieder ein Gedicht, da wette ich. Er weiß, wie man ein Mädchen zum Erröten bringt. Was ist das denn? Wenn dieser Trottel glaubt, ich würde nur in seinem Drecksloch von einem Haus bleiben und sauber machen, dann... Ihr könnt Sven sagen, dass er schon eine Mutter hat. Mit dem spreche ich kein Wort mehr. Also gut. Ups, jetzt habe ich etwas angerichtet. Aber ist gleich, dafür kann ich nicht den Fenreal mitnehmen. Ich weiß nicht, was ihr gehört habt, aber das Flusswald-Handelskontor hat noch geöffnet. Ihr könnt gerne hier einkaufen. Oh, mein Busseli kommt. Busseli, was willst du? Ja, ich habe jetzt keine Zeit für dich. Ja, ist gut. Meine Schwester Camilla oder ich helfen euch gern. Ja, was ist passiert? Ja, es gab eine Art Einbruch. Aber wir haben immer ein reichliches Warenangebot. Die Einbrecher hatten nur eins im Sinn. Ein Ornament aus massivem Gold. In Form einer Drachenklaue. Aha. Ich könnte euch helfen, die Klaue zurückzuholen. Wirklich? Ja. Ich habe noch etwas Geld von meiner letzten Lieferung zu bekommen. Es gehört euch, wenn ihr mir meine Klaue zurückbringt. Okay. Wenn ihr euch diese Diebe holen wollt, solltet ihr zum Ödsturzhügelgrab nordöstlich der Stadt Plan, gehen. Lukan? Ja, dann braucht ihr jetzt doch nicht mehr zu gehen, oh. Nicht wahr? Hey, Ende. Oh, jetzt habe ich etwas geklaut. Ich glaube, euer Das habe ich nicht wollen. Ihr braucht einen Führer. Nee, nein, ich... Ach, bei den 8. Na schön. Aber nur bis zum Stadtrand. Oh, ich will noch etwas kaufen. Zeigt diesen Dieb Schmuckstücke, Krimskrams, solche Sachen. Oder er muss etwas verkaufen. Gegenstände und Trennschritt gehören der Händler. Ja, das ist klar. Also. Ich tue da ein bisschen etwas verkaufen. Und zwar... die kaiserliche, die Fauststiefel. Armschiene. Die drei auch. Novizen, die verkaufen wir auch, die verkaufen wir auch. Das auch. Die nicht. Das ist der Dings-Outfit und der Sturmmantelpanzer. Waffen brauchen wir, die Kriegsaxt nicht mehr. Das Eisenschwert brauchen wir nicht, die Tauchen auch nicht. Der Längwagen behalten wir. Und der Dolch, oh, hat recht noch besseren Bogen. Nein. Essen, die 5 Äpfel verkaufen wir auch. Wolfspelz 2. So, da. Also gut. Jetzt wollt ihr uns schon zu dem Ödsturzhügelgrab bringen, aber oh, ist schon Nacht geworden. Um zum Ödsturzhügelgrab zu gelangen. Aber von hier aus könnt ihr ihn sehen. Dort Am hin, Berg, hä? direkt hinter den Gebäuden. Genau. Was kann ich für euch tun? Diese Diebe müssen verrückt sein, wenn sie sich dort draußen verstecken. Diese alten Gruften stecken voller Fallen, Trolle und was weiß ich noch alles. Aha. Okay. Du willst uns nicht den Weg zeigen. Ah ja, aber ich weiss, was ist. Das ist da hinten oben. Das ist das Grab, das wir vorhin... Oh! Autsch! Wo wir vorhin von weitem gesehen haben. Da. Dort oben ist es. Irgendwo. Excuse. Ist einfach so schön. Da habe ich ja den grösseren Planeten montiert. Sieht heiss aus. Lavendel. So, ich glaube, wir gehen zuerst einmal grad zum Ralof. Oh nein, die sind nicht hier. Hier in Flusswald bekommen wir nicht Ah, hier jeden ist. Tag Besuch. Ah, das ist der Schmied. Was auch immer ihr benötigt. Ah, das ist der Schmied. Wenn es einfach und stark ist, kann ich es schmieden. Okay. Gerdurs Zeig mir Vorfahren etwas. haben sich hier vor einigen Generationen als Holzfäller niedergelassen. Sie und Hott betreiben die Mühle. Okay. Ich lebe ganz gut davon, dass ich Äxte schärfe und die Sägemühle repariere. Mhm. Kein Problem, wenn ihr über das nötige Geschick verfügt. Mit dem Schleifstein könnt ihr eure Waffen schärfen. Nutzt den Tisch, um eure Rüstung zu verbessern. Wenn ihr die Rohmaterialien habt, könnt ihr mit der Schmiede etwas Neues schaffen. Okay. Jawohl. Cool. Ja, das ist die Schmiede, die können wir dann auch brauchen. Müssen wir grad schauen, was wir da alles können schmieden. So. Das sind jetzt all die neuen Rüstungen und Dings, die ich ja dazu habe, die wir können schmieden können. Die sehen hier heiss aus. Ich tue da mal ein bisschen durchzappen, dass man etwa ein bisschen sieht, was man da alles könnte machen. Der Bogen, ganz heiss. Ein Dolch. Schwerter. Schild. Das ist schon noch ein heisses Schild. Beschlagene hat es nicht viel. Kaiserliche auch noch nicht viel. Stahl. Können wir da die Falmer-Sachen machen? Overlord Armor. Leder haben wir auch diverse. Jägerrüstung. Ja, es hat, eben wie gesagt, es hat wahnsinnig, das ist ja ganz ein heisses da, Nocturnal. Das machen wir ja mal. Und fallen wir eben dort dran, Schwerter. Sehr schön. Schmuck können wir natürlich machen. Und eben, wie gesagt, da linke Ringe können wir machen für die linke Hand. Sonstiges. Das sind auch die diversen Utensilien, die man noch braucht für eben das Black Diet Leder. Zum Beispiel schwarze Magier, Schuhe, Circlet, das ist ein Stirnband. Oh, das will ich machen. 2 Leder und 2 Lederstreifen brauche ich. 2 Leder und 2 Lederstreifen. Ja, wie gesagt, das wird dann. Dietriche kann ich machen. Viele. Feuerholz und Granatsteine gibt die Granatpfeile. Ja, es hat, wie gesagt, das hat, oh, das ist schön Schwert da. Silber. Knight's Word. Ein Silberritter, Schwert. Ja. So. Also, aber das machen wir dann im nächsten Part. Ja. Bis dann. Tschüss.